Mein Kind, ich bin in diesem Moment bei dir und stehe an der Schwelle zwischen dem, was du einmal warst, und der Person, zu der ich dich forme. Die Echos deiner Vergangenheit flüstern vielleicht noch immer in deinem Herzen. Die Erinnerungen an Fehler, Misserfolge, Zweifel und vielleicht ein Schatten des Bedauerns, der sich wie ein altes Kleidungsstück fest an dich klammert. Aber höre mich jetzt, jenseits des Lärms dieser Echos. Du bist nicht mehr der du einmal warst. Das ist nicht nur eine Floskel. Es ist eine Verkündigung der göttlichen Wahrheit. Ein Versprechen, das ich mit meiner eigenen Hand in deine Seele geschrieben habe. Du wirst von innen heraus verwandelt. Und auch wenn dir diese Reise manchmal schwer, verwirrend oder sogar schmerzhaft erscheint, führt sie dich doch zur Vollendung meines Plans. Ich sehe den Kampf in dir. Nicht nur die sichtbaren Kämpfe mit der Welt, sondern auch die stillen Kämpfe in deinem Geist, wo Flüstern von Unzulänglichkeit und Unwürdigkeit wie unruhige Winde wehen. Doch, mein Geliebter, diese Spannung ist ein heiliges Feuer, das dich läutert und den Schlacke verbrennt, damit mein Licht in dir heller leuchten kann. Wenn du in den Spiegel schaust und dich von dem, was du einmal warst, belastet fühlst, dann denke daran, ich bin der Weber neuer Anfänge. Ich nehme die zerbrochenen Fäden deiner Vergangenheit und webe sie zu einem Teppich, der weitaus schöner ist, als du es dir jemals vorstellen könntest. Du bist nicht statisch, feststehend oder durch vergangene Tage definiert. Du bist ein lebendiges Werk, das sich ständig weiterentwickelt und sich kontinuierlich auf das Bild zubewegt, das ich für dich habe. Lass dich nicht von Rückschlägen oder Lügen entmutigen, die dir einreden wollen, dass deine Geschichte vorbei oder ruiniert ist. Diese Stimmen kommen nicht von mir. Ich bin der Gott der Auferstehung, der Erneuerung und der unermüdlichen Suche nach deinem Herzen. Jeder Atemzug, den du nimmst, ist eine neue Einladung, vorwärts zu gehen, die Schatten deiner Vergangenheit hinter dir zu lassen und die Verheißung anzunehmen, wer du in mir wirst. Schau über den Horizont deiner Schmerzen und deiner Reue hinaus und sieh die Morgendämmerung anbrechen. Dieses neue Licht kündigt einen neuen Tag, eine neue Identität, einen neuen Weg an. Die Geschichte, die ich mit dir schreibe, handelt nicht von Niederlage, sondern von Sieg. Nicht von Narben, sondern von Heilung. Nicht von Ketten, sondern von Freiheit. Die Wahrheit, die ich deinem Herzen zuflüstere, ist diese. Deine Vergangenheit hat keine Macht, dich zu fesseln, es sei denn, du gibst ihr diese Macht. Deine Identität ist kein Gefängnis, das aus Fehlern oder Schmerz geschmiedet wurde. Stattdessen ist sie ein Meisterwerk, das durch meine Gnade, meine Barmherzigkeit und meine unermüdliche Liebe ständig neu geformt wird. Wenn dir das gefällt, abonniere den Kanal und hinterlasse einen Kommentar wie „Ich halte noch durch". Lass deine Stimme zu einem Chor von Herzen werden, die sich heute für die Hoffnung entscheiden. Meine Geliebte, ich sehe die tiefe Unruhe, die in dir brodelt. Eine Turbulenz, die sich anfühlt wie ein Sturm, der hinter deinen Augen tobt und in den Kammern deines Herzens zittert. Es ist ein Kampf, der so intim und so tiefgreifend ist, dass du dich oft gefragt hast, ob irgendjemand, selbst ich, wirklich verstehen kann, welche Last du trägst. Doch wisse dies: Ich bin in jedem Riss deiner Zerbrochenheit gegenwärtig. Ich spüre die Wunden, die deine Seele erlitten hat. Die stillen Nächte, in denen Tränen heimliche Ströme über deine Wangen fließen. Du bist niemals allein in dieser inneren Wildnis. Es gibt eine Spannung im Kern deines Wesens, eine Wunde, die kein Ende zu nehmen scheint. Es mag der Stich der Enttäuschung sein, der Schmerz des Verrats oder die stille Anklage deiner eigenen Selbstverurteilung. Diese Gefühle wirbeln wie Schatten umher und versuchen, das Licht zu verdecken, das ich tief in dir gepflanzt habe. Aber verstehe, mein liebes Kind, dass diese Schatten dich nicht definieren. Sie sind nur vorübergehende Schleier, die unter der Wärme meines Blickes vergehen werden. Ich bin kein distanzierter Beobachter deines Schmerzes. Ich bin der geduldige Töpfer, der jede Facette deiner Seele innig formt und verfeinert. Manchmal
drücken meine Hände sanft und führen dich zur Heilung. Und manchmal mag der Druck schwer erscheinen, aber er ist niemals ohne Zweck. Wie Gold, das durch Feuer geläutert wird, wird dein Geist gereinigt und von allem befreit, was dich daran hindert, mein Licht vollständig zu reflektieren. Ich bin in diesem Verfeinerungsprozess dabei, beständig und unerschütterlich. Selbst wenn dein Glaube unter der Last des Leidens ins Wanken gerät, denke daran, wenn du dich verlassen gefühlt hast, als hätte ich mein Gesicht verborgen oder mich von deinen Bitten abgewandt, dann war diese Stille keine Abwesenheit, sondern ein heiliger Raum, in dem ich einen tieferen Glauben in dein Herz gewoben habe. Die Nacht mag endlos erscheinen, aber die Morgendämmerung bricht bereits an, auch wenn sie für sterbliche Augen noch nicht sichtbar ist. Vertraue darauf, dass mein Timing perfekt ist und dass ich in meiner Geduld deine Wunden verbinde und dich auf ein größeres Zeugnis meiner Gnade vorbereite. Ruhe jetzt in meiner Umarmung, Geliebte. Lege die Lasten nieder, die dich ermüden, und gib deine Kämpfe einen nach dem anderen auf. Ich habe deinen Namen nicht vergessen und deine Schreie nicht ignoriert. Die Trauer, die du trägst, ist der Boden, in den ich Samen der Hoffnung pflanze, und ich werde eine Ernte hervorbringen, die dich in Erstaunen versetzen wird. Lass diese Wahrheit in dir Wurzeln schlagen. Du wirst über alle Maßen gehalten, über alle Maßen geliebt und von einer Hand geführt, die treuer ist als jeder irdische Trost. Wenn dein Herz bei diesen Worten bewegt ist, wende dich nicht von diesem Moment göttlicher Gegenwart ab. Wenn diese Botschaft für dich bestimmt ist, nimm dir einen Moment Zeit, um dieses Video zu liken und zu abonnieren. Das hilft, dieses Wort der Hoffnung an andere weiterzugeben, die leiden. Und lass uns in den Kommentaren wissen, dass du hier bist, indem du einfach schreibst: Ich empfange diesen Frieden. Meine Liebe, ich sehe, wie die Schatten der Schuld und Scham sich fest um dein Herz geschlungen haben, als trägst du eine Last, die weit schwerer ist, als sie sein sollte. Das sind Lasten, die ich dir niemals allein auferlegen wollte. Ich habe jede Träne gesehen, jeden stillen Schrei, die stillen Momente, in denen du die Welt ausgeschlossen hast, weil das Echo deiner Fehler lauter schien als jede tröstende Stimme. Doch selbst in diesen Momenten habe ich mich nicht abgewandt. Ich war da, habe zugesehen, gewartet und dich durch jedes Straucheln und jeden Sturz hindurch geliebt. Vielleicht glaubst du der Stimme, die dir sagt, dass du unwürdig bist, dass deine Vergangenheit deine Zukunft bestimmt. Aber hör mir jetzt zu, nichts davon ist wahr. Die Ketten, die du spürst, bestehend aus Reue, Selbstverurteilung und Trauer, wurden zerbrochen, als du dich zum ersten Mal entschlossen hast, mich zu suchen. Ich habe dir bereits vergeben, was du für unverzeihlich hältst. Die Schuld, die du trägst, ist eine Last, die nicht von mir verursacht wurde, sondern von den Lügen, die dir im Dunkeln eingeflüstert wurden, um dir deinen Frieden zu rauben und die Wahrheit meiner Gnade zu verschleiern. Scham ist ein Dieb, der dir deine Identität raubt und dir einflüstert, dass du jenseits der Erlösung bist. Aber mein Kind, ich bin der Urheber der Erlösung. Ich male einen Neuanfang auf die Leinwand, die du einst für ruiniert hieltst. Jeder Moment deines Lebens, selbst die von Misserfolgen geprägten, birgt das Potenzial für Erneuerung, denn du gehörst zu mir. Du magst dich unsichtbar fühlen, in Dunkelheit gehüllt, aber ich sehe klar und ohne Vorwurf in die Tiefen deines Herzens. Ich konzentriere mich nicht auf das Chaos deiner Vergangenheit, sondern auf das Versprechen, das ich in deine Zukunft gewoben habe. Ich bin derjenige, der aus Zerbrochenem Schönheit schafft, der Asche nimmt und ihr Leben einhaucht. Ich lade dich jetzt ein, deine Lasten zu meinen Füßen abzulegen. Die Lasten, die du schon zu lange getragen hast. Bring mir die Teile von dir, die du zu verbergen versucht hast, und die Fehler, die deine Erinnerung verfolgen. Ich werde sie für dich tragen. Du fühlst dich vielleicht nicht bereit oder sogar würdig, aber ich bin immer für dich bereit. Ich bin der Balsam, der die für die Welt unsichtbaren Wunden heilt, das Flüstern der Hoffnung,
das dich aus dem Nebel der Verzweiflung ruft. In deiner Scham sehe ich den Mut, die Hand auszustrecken. In deiner Schuld sehe ich das Flackern eines Herzens, das bereit ist, geheilt zu werden. Lass diese Wahrheit in dir Wurzeln schlagen. Deine Vergangenheit ist kein Gefängnis. Sie ist ein Weg zu dem Mitgefühl und der Barmherzigkeit, die ich dir anbiete. Vertraue auf meine Fähigkeit, zu erneuern und wiederherzustellen. Der Prozess der Vergebung beginnt nicht mit großen Gesten oder Erklärungen, sondern in den stillen Momenten, in denen du es wagst, dein Gesicht mir zuzuwenden, in denen du deine Beichte und Reue bringst und meine weit geöffneten Arme findest. Hier gibt es keine Verurteilung, nur Liebe, die die dunkelsten Fehler überstrahlt. Nur Versprechen, die ungeachtet deiner vergangenen Fehler Bestand haben. Meine Gegenwart ist eine beständige Flamme, die deine Seele in den kalten Nächten der Selbstvorwürfe wärmt. Deine Tränen sind mir kostbar. Sie sind die Sprache eines Herzens, das sich befreit. Verstecke sie nicht. Halte sie nicht zurück. Lass sie fließen und spüre mit jeder Träne, wie eine Last von dir abfällt und die Hoffnung wächst.